Hallo Freunde, Chris Kamin hier wieder, Kamin Zimmels. Ich grüße euch. Ja, die Sommerpause ist bei mir vorbei, also ja, es geht wieder hier Volldampf los. Ich habe heute ein etwas anderes Video und zwar heute gibt es mal keine Becken zu sehen. Also wer Becken sehen möchte, kann jetzt sofort abschalten und was Schöneres machen. Wer was Lustiges sehen will, der bleibt einfach dran. Also ich mache heute mal ein bisschen was anderes. Was mache ich heute? Ich habe hier so einen Akkuschrauber, ein paar Stimmschlüssel und vor allen Dingen meinen wunderbaren Kaffee, weil der Herbst hat hier Einzug gehalten. Es wird kühler und windiger und stürmischer und schmeckt immer besser aus der Kamin Zimmels Tasse. Ich habe noch ein paar im Etsy Store. Wer nachgucken will, etsy.com, etsy.de, Kamin Zimmels eingeben, kommt gleich eine Tasse. Bin gleich wieder da. Hurra! Es ist ein Unboxing-Video. Okay, das war jetzt mit Special Effects. Ich dachte, ich habe ja Geburtstag gehabt im August. Danke an alle Gratulanten, danke an alle Grußkarten, danke an alle, die mir auch das ein oder andere kleine Aufmerksamkeitsgeschenk oder sonst wie mitgeschickt haben mit irgendwelchen Becken. Und das ein oder andere Schrottbecken, das ich geschenkt bekommen habe. Danke an euch. Ja, und ich habe mir selber noch was geschenkt, was aber jetzt erst gekommen ist. Ihr wisst ja, wie es immer ist. Ihr bestellt was draußen in der Welt aktuell. Es hängt auf irgendeinem Containerschiff im Suezkanal fest und es dauert gefühlt 17 Jahre, bis ihr es bekommt. Nein, aber das hat ja gar nicht so lange gedauert. Ich bin relativ kurz vor meinem Geburtstag auf die Idee gekommen, das zu bestellen. Und was ist das? Das ist ein Tama. Ja, und warum passt das in eine Box? Weil es eins von diesen kleinen Mini-Sets ist. Diese Jazz-Sets, Tama Flyer kennt ihr vielleicht, 14er Bassdrum. Dann gab es dieses Club Jam und wie sie alle heißen. Und das ist der Pfannkuchen, das Pfannkuchen-Set. Ich hätte Pfannkuchen rausschneiden müssen. Ich will gar nicht lang schnacken, wir machen das Ding einfach mal auf. Ich gucke ein bisschen rein und ich werde ein bisschen, das ist ja wahrscheinlich gefühlt das 87.000. Set, das ich aufbaue. Und das ist ein bisschen, finde ich ganz spannend von den Größen her und ich wollte mal wieder einfach gucken, wie das so aktuell verpackt und überhaupt so und werde so das eine oder andere aus meiner Erfahrung. Ich war ja in so vielen Schlagzeugläden, habe da gearbeitet und gefühlt, wie gesagt, 1 Million Sets ausgepackt. Deswegen, ja, habe ich auch schon alles hier. Also hier, den braucht man immer dazu. Das passende, sehr schön hier von, in diesem Fall ist es das Evans Drumbit mit dem Key drauf und natürlich die guten Sonor. Und vor allen Dingen zum Aufmachen das Victorinox Tinker Special Edition Kamin Zimmels. Nein, draußen leider kommerziell nicht zu erwerben. Das habe nur ich mir zum Geburtstag auch nicht gegönnt. Ja. Hashtag Team Victorinox, falls die Leute sagen, wo mögt ihr kein Leatherman? Ja, ich bin aus fast schon sentimentalen Gründen bin ich Team Victorinox, weil schon frühester Kindheit an immer so ein kleines Ding in der Tasche gehabt, hier so ein nicht ein kleines Ding, sondern ein kleines Victorinox Messerchen, meine große, meine kleine. Ja, und deswegen. Victorinox, cool! Ich werde auch mal ein extra Video machen, warum das Tinker eigentlich das ideale Messer ist für Schlagzeuger on the road. Mache ich, glaube ich, auch mal ein Video. Ja. Cool! Also, was sehen wir als erstes? Ein Stück Pappe, der Wahnsinn. Ich habe ja nie Pappe genug. Okay, cool. Was haben wir noch? Ich halte das mal so. Ja, ihr kennt das, ein Karton. Das Witzige ist bei dem Set ja wirklich, es passt alles ineinander. Ne? Es gibt noch Schaumstoffteile hier und dort. Auch schön hier. Also gepackt ist wieder mal, ja, ist okay. Kann man nicht meckern. Ja, was haben wir hier noch? Die Snare ist extra in einen kleinen Karton abgepackt. Finde ich auch ganz schön. Was haben wir hier? Das könnte Hardware sein, obwohl Hardware eigentlich nicht dabei ist. Also es gibt irgendwie nicht einen Ständer dabei. Es dürfte sich dann um die Halterung handeln. Und hier dürften Beine drin sein oder irgendwas anderes. Also ein bisschen schwer. Gut, und das ist jetzt witzig. Das sind schon mal die Toms. Ja, verrückt. Mehr ist es nicht. Ein Keks. So hoch wie meine Hand. Ich habe Handschuhe Größe 9, glaube ich. Ja, demzufolge hier ist echt kleines Gedeck. Dann haben sie das hier noch miteinander getütet. Das packe ich jetzt erstmal auch noch auf die Seite. So. Kommt nochmal wieder mal ein Stück Pappe. Und dann kommt sicherlich das, was ihr euch denken könnt. Irgendwo muss ja eine Buffe drin sein und die ist hier. Das ist die Bassdrum. Ja, also nicht mal eine ausgespannte Hand, also mit meiner Hand, ich kann mit meinen Fingern auf ein Klavier eine Trilizime greifen, also die hier, das ist wirklich nicht viel. Ist wirklich nicht viel. Und das war's auch schon, jetzt ist noch so ein Teil hier drin und wer es nicht glauben will, Box ist empty. So, Box, die stellen wir hin. Vielleicht kommt ja eine Katze.
Wir brauchen mal eine Werkstattkatze hier irgendwie. Und die will jetzt sofort in den Karton sitzen und mich angucken. Oh, mach den Deckel zu. Mach mir noch ein Loch rein. Schmeiß mir noch Leckerlis in die Büchse. Ja. Gut. Jetzt gibt es hier den wunderschönen Tama-Knoten. Der sogenannte Tama-Knot, auf dem diese Plastikfigur verknauft ist. So. Ich habe mich in der Farbe, ihr seht es, entschieden für Champagne Mist. Das hat jetzt nichts mit Mist zu tun, dass das hier scheiße ist, sondern, das finden wir noch raus, ob das scheiße ist, sondern wir haben hier ja, Nebel, wie es so schön heißt. Eigentlich ist das so ein kleines Sparkle, ja, das ist ein ganz typisches Taiwan-Folie, also ein ganz feines Sparkle auf einer sehr dünnen Folie. Ich werde gespannt sein, wahrscheinlich, und das ist schon mal meine erste Annahme, wahrscheinlich geht die Folie auch nicht komplett bis zum Rand, sondern ist 5 mm vorher abgeschnitten worden, aber dazu kommen wir noch. Okay, also erster Eindruck, ja, wenn man das so auspackt, gut, jetzt ist ja diese schöne lustige Lappen dran. Erstmal natürlich hervorzuheben, okay, wir haben Stimmschrauben, die nicht mit Flügel sind, sondern ganz normal für Vierkant. So wie ich es auf den ersten Blick sehe, sind die metrisch? Muss ich mir gleich nochmal angucken. Ja, dann haben wir hier diese Halterung, da werde ich die Beine sicherlich gleich in irgendeinem Karton finden. Ich habe keine Aufbauanleitung bekommen, also für Leute, die völlig Banane sind, die kriegen das nicht aufgebaut. Aber ansonsten glaube ich, jeder zweite Normalo irgendwie kriegt das hin. Ja, eigentlich schönes Fell, vorgedämpft, wie ich sehe. Das hier hinten auch vorgedämpft, aber das ist so ein günstiges, das sieht so aus wie irgend so ein Remo UT-Fell oder sowas. Das wird wahrscheinlich jetzt nicht die Welt sein, da werde ich auch sicherlich. Erstmal kommt vorne ein schönes Logo-Fell von mir drauf, da habe ich, wo habe ich denn? Muss mal gucken, habe ich hier noch zufällig gerade eins? Umflattern? Ja, warte. So, Platz da. Kommt ja natürlich so weit drauf, ne? Ja, sieht doch gleich viel schöner aus. So. Alles klar, aber wir wollen uns ja das Produkt in seiner Form, so wie ihr es kaufen könnt, angucken. Der Spannreifen, ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt, der ist nicht klar lackiert, der ist wirklich matt gebeizt und auch, finde ich, relativ grob geschliffen. Das hat hier so das Gefühl von 80er Körnung. Und wenn man das so relativ grob schleift und dann beizt, dann kommen die Fasern manchmal so ein bisschen hoch und das sieht hier genauso aus. Man sieht auch die Schleifspuren auf den Reifen, also hier würde ich sagen, ja, ich schätze mal, das werde ich nochmal nachlackieren. Entweder das nochmal schön auf Hochglanz oder Öl, also auf jeden Fall, hier wird noch irgendwas passieren, also da könnte man noch, ja. Erstmal als Pluspunkt hervorzuheben, das Ding ist wirklich ultra leicht, 18 Zoll mal, was ist das hier überhaupt, 4 Zoll? Ich müsste die Größen nochmal nachgucken, schreibe ich auch unten gleich mit rein. Es hat sogar eine Seriennummer auf dem Badge, finde ich auch sehr erstaunlich. Gut, es steht drauf Made in China, das ist völlig klar. Es ist ultra leicht, also das kann man hier wirklich quasi mit einem Finger, mit einer Hand tragen und ist dementsprechend wirklich was für unter den Arm zum Klemmen. Witzig sind hier die Snare-Böckchen sozusagen, die man von den ganz kleinen Tama-Snares kennt, so Star Classic-Geschichten oder sowas. Und die haben sie nochmal unterlegt mit einem Plastikbock, damit die hochkommen und entsprechend auch für eine Bassdrum zu verwenden sind, weil die Fälle sind ja dicker am Kragen und demzufolge könnte man da Normalfälle gar nicht nehmen. So, wir genießen das mal kurz und dann nehme ich nochmal einen Schluck aus der Tasse. Ich muss sagen, das Finish gefällt mir. Es gibt noch ein Schwarz, aber ja, Schwarz hat so, ja, ist auch geil, aber ich wollte halt was anderes haben. Was ich gerade schon so auf den ersten Blick sehe, ich muss mich, glaube ich, optisch daran gewöhnen, dass diese Dinger wirklich, das ist nur so ein, was ist denn das, ein doppeltes L quasi und ist wirklich super simpel gemacht. Scheint sehr gut zu sitzen, die Schrauben gucke ich mir auch noch an, wie die sind vom Sitz und vor allen Dingen von der Passigkeit, aber das steht auf einem anderen Thema. Während ich das aufschneide hier, auch kurz vielleicht als Info, wird nicht das einzige Video sein zu diesem Set, weil das ist hier heute Unboxing und erster Eindruck. Und das nächste wird dann sicherlich sein Sound und vor allem das nächste wird sein Becken machen zu dem Set, die richtig geil dazu passen. Und zwar habe ich da so auch Ideen, aber da könnt ihr mich gerne auch mal supporten. Und zwar, Box ist leer, was für Becken würdet ihr denken, passen hier am besten zu? Man hat natürlich so Ideen, super kleines Set, dann hat das vielleicht eine 11 Zoll Hi-Hat, vielleicht nur ein 16 Zoll Ride, vielleicht ein 13 Zoll Crash oder irgendwas ganz Krummes. Irgendwas mit Löchern drin, irgendwie vielleicht ein Mini-China mit 14 Zoll nochmal oder irgendwie sowas. Schreibt mir mal unten rein, was ihr denkt, was zu diesem Set an Becken passen würde und was ihr cool finden würdet. Gut, was haben wir jetzt hier?
Ja, die übliche Multiclamp. Gut verschweißt. Ja, das macht hier alles den üblichen Tama-Eindruck. Bisschen ist jetzt diese Tama Fast Clamp. Die würde ich mir immer so ein bisschen wünschen, ein bisschen mehr noch auf Hochglanz poliert, weil das ist wirklich so ein, ja, fast schon gebürstetes Finish drauf. Man sieht die Schleifspuren, man sieht, wie die, wenn sie auch dann irgendwo in der Kiste mal zwischengelagert worden sind, also die haben alle so kleine Dings und Dents irgendwie drin. Das ist halt natürlich nicht so die super geile Chrom 1000% Hardware. Ne? Wäre natürlich auch geil, wenn man das hier hätte, aber gut, ist halt nicht. Ne? Der Ball, also der Omniball hier macht einen stabilen Eindruck. Ja, das passt doch alles. Also von der Funktionalität und hier mit dieser kleinen Rändelmutter, die ich dann entsprechend hier nutzen kann, um hier ein bisschen zu variieren. Das fällt hier auch nicht raus, die ist nochmal gesichert hinten. Ja, das ist schon alles okay. Das macht schon, ja, ist okay. Ist okay. Man muss ja immer sehen, Budget, ne? Also was kostet dieses Set? Jetzt müsste ich überlegen. Ihr guckt euch dieses Video an im Jahre 2841. Das bedeutet, ihr seid jetzt inflationsgeplagt. Ihr hattet zwischendurch 8 Milliarden% Inflation. Da wird euch dieses Set wahrscheinlich aktuell ungefähr 4000 Barren Gold gepresstes Latinum kosten. Aktuell kriegt man es, glaube ich, bei Thomann für 3,69 oder so, 3,99 oder 3,99, irgendwie sowas. Jetzt blinkt auch meine Kamera. Ich muss mal ganz kurz gucken, ob die Kamera blinkt. Oh, da ist er wieder, der Klassiker. Das gute Stück, mal wieder keinen Strom gehabt. Na ja gut, okay. Was haben wir? Ein paar lustige Beine. Ja, nicht die schönsten Beine der Welt. Die hat meine Freundin. Okay. Aber auf jeden Fall irgendwie funktional. So. Die sind wiederum, muss ich sagen, sehr schön verchromt. Das macht hier alles Hand und Fuß, oder hat Hand und Fuß, macht Sinn. Ja, was haben wir noch? Hier ist so eine kleine, ja, das ist diesmal aus Plastik hier, ne? Wie aktuell. Und ist aber auch okay. Ich habe damit jetzt keine, das muss jetzt hier unbedingt nicht in Metallteilen Chrom sein, ist zwar auch immer schöner. Ja, was ich noch nicht so ganz raus habe, die sind relativ lang hier am Dorn hinten. Warum man das macht, man kann das natürlich weit nach vorne ziehen, macht das Sinn? Werde ich beim Aufbau sehen, ob das in irgendeiner Form Sinn macht. Ich lasse mal das eine Bein ein bisschen nach vorne, damit man den Unterschied sieht. Ja, gucken wir mal. So, haha, ein Tom. Kein Klaus, kein Peter, sondern ein Tom. Tama, the strongest name in drums. Ja, ob es der stärkste Name ist in Trommeln, wissen wir nicht. Aber das Schöne ist, wir können hier einwandfrei in die Kesselarchitektur reingucken und das ist schon mal schön. Ja, was haben wir hier? Ein kleines, im Prinzip ein Konzerttom, ne? Das eigentlich so fast von der Größe, weil es hat ja nur, ich messe das mal nach. Was haben wir denn hier an wirklich reellem Innendurchmesser? 3,5. Da würde ich jetzt glatt nochmal in die Werbung gucken, ob sie mir nicht hier 4 Zoll geschrieben haben oder 3 Zoll. Es sind 3,5. Ja. 3,5 Zoll. Und zwar, ja, unten relativ rechtwinklig, würde ich sagen, ohne irgendwelche Gratungsgeschichten, einfach gerade abgeschnitten. Hier ist auch nichts weiter sonst geschliffen. Die Lagen sind 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wobei ich sagen muss, da ist auch wieder allerlei bei. Ich würde ja sogar sagen, das sind 3 Sorten. Also ich sehe auf jeden Fall Pappel. Das da außen könnte sogar echt Ahorn sein. Das ist echt die Frage. Ja, innen auch wieder so ein günstiges, ja, das ist hier irgendwie alles dieses Gumwood-Pappelgemisch oder was das auch immer ist. Ja, müsste ich auch nochmal recherchieren. Aber wenn ihr das genau wisst, was da schon, oder was die Werbung sagt, was da für Hölzer drin sein sollen. Naja. Ist aber, sage ich mal, auch bei einem günstigen Set völlig in Ordnung. Es ist sauber verarbeitet, ist plan abgeschnitten. Man hätte hier noch eine kleine Phase reinsetzen können. Ideal wäre natürlich, oder richtig Porno, wenn man hier auch schon eine fertige Gratung drauf gehabt hätte. Warum? Da hätte ich natürlich als Bastler hergehen können und hätte sagen können, irgendwann später, wenn mich das so nervt, dann baue ich mir da quasi noch Böckchen ran und habe nochmal wirklich auch eine Reso-Seite, die ich bespielen kann. Das kann ich in diesem Fall so noch nicht. Man müsste sich dann sowieso was einfallen lassen wegen der Halterung, weil die Halterung geht natürlich hier im Prinzip in die theoretische Gratung voll mit rein. Das müsste man dann natürlich auch ändern. Wäre aber mit ein bisschen handwerklichem Geschick, glaube ich, möglich. Da müsste man hier nie das eine oder andere vielleicht oder die quersetzen. Wäre machbar. Na gut. Also wie gesagt, eine Gratung wäre ganz nice gewesen.
Ich bin ja immer ein bisschen picky mit so Schrauben. Ich gucke mir mal eine an. Oh, mal gucken, ob der hier zufällig sofort passt. Ich hätte mal was Kürzeres nehmen sollen. Ist ein bisschen lang dafür. So, weil, ich gucke mal da gerne runter, weil oft sammelt sich Rost, also Korrosion von den Unterlegscheiben und ist dann auf dem Holz drauf. Das ist bei Billigtrams mal gerne der Fall, ist hier aber nicht der Fall, weil die Unterlegscheibe ist komplett schwarz lackiert. Ist das lackiert oder? Ja, das ist lackiert. Ja. Und demzufolge ist das nicht der Fall. Finde ich schon mal gut. Pluspunkt. Ja, vielleicht auch noch ein Wort zu den Böckchen. Also das hier eine ganz normale metrische Schraube, kriege ich hier dann in den Baumarkt, falls da mal eine fehlen sollte. Die war jetzt auch gut angezogen, also da habe ich jetzt irgendwie auch keine Aktien mit. Ich drehe die jetzt noch handwarm und festschrauben tue ich dann später. Ich ziehe die dann sowieso immer alle nochmal einmal an und dann passt das. Witzig sind ja eigentlich die Böckchen, weil... Ja, was haben wir denn hier für einen Fall, wenn ihr mal einfach mal guckt. Ich habe es ja schon auf den Fotos im Internet gesehen und auf den Videos und ich habe mich da schon gefragt, warum? Warum? Habt ihr jemals ein Drumset gesehen, wo zwei verschiedene Böckchen verbaut sind? Das ist jetzt hier so diese alte, oh, was ist das? Imperial Star Vintage Drums, wer das früher hatte, kennt das noch. Das ist so dieses Star Classic Design. Warum? Einfach nur warum. Hätte man nicht Star Classic Snare-Böckchen da verbauen können, sind die so viel günstiger, dass das wieder lohnt? Oder hätte man nicht sagen können, gut, man macht hier für die Bassdrums dann halt, oder macht das von mir aus auch versetzt, hätte ich auch kein Problem mit gehabt. Aber so sieht das natürlich aus wie ein sogenanntes Harlequin-Set. Was sind Harlequin-Sets? Harlequin-Sets sind, ich nehme 3 verschiedene Hersteller und bastel mir einfach daraus ein Schlagzeug zusammen. Das kann seinen Charme haben, gerade was so Farben angeht. Ich habe früher lustige Sachen gemacht, irgendwie gerade Vintage-Drums aus den 60ern, nimmt man die völlig verrücktesten Folien-Finishes und hat einen 12er-Tom in Blue Sparkle, hat die Bassdrum dafür in Red Glitter und hat dafür irgendwie noch einen Floor-Tom in Red Strata oder Swirl Fantasia-Finish oder irgendwie sowas. Das kann geil aussehen. Wichtig finde ich nur immer, ist dieselbe Hardware, weil klar, der übliche Zuschauer, wenn ihr damit Straßenmusik machen werdet oder so, der wird das nicht sehen. Aber ich sehe das und ich sehe es natürlich, wenn ich dahinter sitze und spiele. Ich bin schon wieder am Überlegen. Jetzt muss ich mal kurz in mein Regal gucken, da liegt nämlich noch was. Wir können ein kleines Quiz mal machen. Ich halte es mal in die Kamera. Was ist das? Ja, also es ist ein altes Slingerland. In diesem Fall ist der Nachbau, ist ein Repro-Part, ist ein neues Slingerland-Böckchen. Und ich sehe schon, passt der Bohrabstand nicht. Aber Heiland sagt, würde das geil aussehen. Scheiß die Wand an. Der Porno, ne? Naja, gut, fällt aus, weil ist nicht, weil Bohrabstand passt nicht. Also, gucken. Ich müsste dann mal gucken, ob der Bohrabstand passt mit den... Ja doch, tut er, mit den Star Classic Lachs. Ob ich mir mal Star Classic Lachs besorge. Also wer einen Stapel Star Classic Lachs irgendwie übrig hat, gerne PN an mich, also Nachricht. Ich würde mich freuen. Ja cool, also wir haben ein kleines Tom. Soundcheck machen wir ja wie gesagt später. Also ich stelle das mal einfach auch hier nochmal so aus Gründen. Einfach mal aus Gründen stelle ich das einfach mal hierher. So. Was haben wir noch? Gut, das passen wir nochmal in größer. Hier gesichert auch nochmal durch eine Pappe. Das ist auch völlig okay. Da müssen wir jetzt päpstlicher sein als der Papst. Das ist gut verpackt. Fliegende Folie. Direkt in den nächsten Ozean, natürlich nicht. Das wird alles fachmännisch entsorgt bei mir. Und falls jemand fragt, ja, ich bin bei Lukit angemeldet. Das bedeutet, die Verpackungspauschale wird natürlich von mir auch bezahlt. Ja, das ist ja aktuell ein Thema. Alle Gewerbetreibenden müssen ja sich bei Lukit registrieren, um das, was sie alles an Verpackungen im Umlauf bringen. Später, ne, wenn ich also ein Becken verschicke, wird das ja verpackt. Das muss dann angemeldet werden und man muss die Verpackungsmengen angeben und dafür so eine Pauschale. Das ist so ein bisschen wie eine... wie diese CO2-Emissions-Zertifikate, die man kaufen muss als Großindustrie oder so. Ich als Kleiner muss das auch tun, als kleiner Händler oder vielmehr als Handwerker. Ja, muss das auch tun. Das nur so am Rande.
So, was haben wir hier? Ein Mini-Floortraum. Und es ist, ich rate jetzt mal einfach ins Blaue, auf 3,5 Zoll tief. Jawohl. Ja, sieht genauso aus wie das kleine Tom. Vielleicht auffällig, das werdet ihr jetzt nicht so sehen da hinten in der Kamera. An den Bohrungen von dem einen Floortom Bracket hier ist ein bisschen Holz weggeplatzt. Innen ist der Kessel auch, ja, der ist wirklich ganz grob geschliffen. Das ist so 40er Körnung. Am Luftloch, die Luftlochniete ist auch so hart eingepresst. Die hat es auch ein bisschen erwischt. Da ist das Werkzeug vielleicht ein bisschen abgerutscht. Sieht nicht ganz so schön aus. Wie sieht es von draußen aus? Ja, von draußen sieht es perfekt aus. Also das ist okay. Das ist wirklich nur für die ganz penible Fraktion. Ja. Wie gesagt, auch hier hätte ich mir natürlich eine Gratung gewünscht, damit man im Zweifelsfall, wenn man doch Bock hat, noch ein Resofeld drauf tun kann. Ja, irgendwo müssten die Beine sein. Ich vermute mal, das ist der lange Karton hier. So, zack. Ja, das sieht gut aus. Und das ist auch alles... Oh, hier kommt endlich die Anleitung. Ich nehme alles zurück und behaupte das Gegenteil. Es ist eine Anleitung dabei, jawohl. Und zwar, ja, mehr ist nicht drin. Liebe, hallo. Nee, Antwort, ja. Und natürlich ist ein Drumkey bei. Das hätte ich mir eigentlich zum Schluss dann noch aufgehoben. Hätte gesagt, wo zum Geier ist der Drumkey? Ja gut, der ganz simple Tama mit dem Loch, kleines T-Logo. Ja, war natürlich Stimmschlüsselsammlung mit anderen 4 Millionen Stück. Okay, wir haben ein Manual. Sehr schön. Das bedeutet, ist das schön. Ich werde nicht dumm sterben, das ist schon mal gut. Also hier sehe ich schon mal Englisch. Gibt es noch Leute da draußen, die früher mal in den 90ern Sony HiFi-Geräte gekauft haben? War das nicht geil? Man hat irgendeinen CD-Player gekauft und dann hat man 40-sprachige Anleitung mitbekommen und durfte dann ab Seite 112 sich die deutsche Anleitung dazu durchlesen. Ach, was war das Zeit? Okay, das ist hier ziemlich japanisch, das ist schon wiederum ziemlich englisch. Use your product safely. So, warning! If this symbol is ignored and the equipment is used improperly, fatal injury to persons or serious warning damage, ein Warning damage could occur. Das heißt, ich werde mich ganz schwer verletzen, aber schön, dass Tama mich darauf hingewiesen hat, dass wenn ich hier irgendwie Mist baue, richtig leiden werde. Schön. Naja gut. Do not allow children orders to play near drum set. Kinder sollen hier nicht spielen. Das ist doch eigentlich ein Kinderset fast. Naja gut, okay. Never use drumsticks for anything other than playing the drums. Gut, machen wir nicht. Ja, also schöne Hinweise. Und viel spannender natürlich hier, also der entsprechende Flyer zum Thema Club Jam Pancake. Harito, Rando, Rendoyo, Tendoyos, Moshoto. Ja, das ist glaube ich unser. Ja, hier ist Englisch. Ja, ich soll das Ding aufbauen. Ich glaube, ich habe bis jetzt alles richtig gemacht. Gut, wunderbar. So viel dazu. Also es ist eine Anleitung dabei, für die Leute, die es unbedingt lesen wollen. So, aber kommen wir mal wieder, hier sind wir ja beim Auspacken. Oh, kommen wir hier zu einem schönen Klassiker. Die Plastiktüten sind immer so ein Klassiker und sind immer, naja, manchmal anfällig für Oxidation von den Hardware-Teilen, die da drin sind. Und hier sehe ich auch so ein bisschen braun. Irgendwo ist hier ein bisschen Oxidation, aber nee. Das Bein sieht noch ganz gut aus. Aber da habe ich auch schon Sachen erlebt, die quasi, weil die Container ja durch 3-4 Klimazonen, durch 20 Zeitzonen und wirklich quer durch die Welt schippern. Ja, hier ist auch so ein bisschen braun dran, irgendwie komisch. Ja, kann auch Schmuddelkram sein aus der Fabrik, weil das Floortom Lex selber ist tipptopp. Also das ist tipptopp verchromt. Das ist eine sehr schöne, ja, dreifache Hartverchromung. Ja, das ist okay. Also Kupfer, Nickel und dann Chrom drauf. So, oh, und jetzt wird's geil. Jetzt bin ich als, jetzt muss ich, ja. Hier sind 4 Beine bei. Hier sind aber nur 3 Halterungen. Wo ist jetzt die Anleitung? Hilft mir die Anleitung weiter? Ja, wahrscheinlich steht das irgendwo in der Anleitung. Aber ich habe schon eine Idee. Wenn ich das hier mal rauskriegen würde.
So. 1, 2, 3, 4. So, komm her. Zack. Exaktamente. So, ich halte das mal hoch, damit ihr das auch seht. Also, wir haben 3 Floor-Tom Legs. 1, 2, 3. Und wir haben das 4. Bein. Und ja, ihr habt recht, der 4. hat den kürzeren gezogen. Wenn man hier von Segmenten sprechen kann oder von Länge, ich könnte das ja mal ausmessen, wenn ihr den Unterschied auch wisst, für alle, die es genau wissen wollen. Ich mache das mal nicht in Zoll jetzt, sondern das machen wir mal klassisch in Zentimeter. Wir sind wieder herzlich willkommen im metrischen System. Das gesamte lange Floor-Tom Leg hat 62 cm, die kürzere Version hat 54 cm. Das heißt, ihr könnt es Tom, also Floor-Tom in diesem Falle, tilten. Ich zeige das mal einfach kurz, ich glaube, das geht am einfachsten. So, schön ist ja, wir haben ja diese Segmente drauf. Ich kann mir quasi mal 2 Segmente identisch ausrichten. Ich mache es mal relativ tief, damit ich hier den Effekt, glaube ich, ganz gut zeigen kann. Ja, also diese Brackets sind natürlich ein bisschen fummelig, weil das ist natürlich jetzt nicht so ein schönes Gussteil, wo das Floor-Tom-Bein so schön reinrauscht und die Schraube ganz gemütlich drauf packt. Nee. Gut, dann jetzt nehmen wir uns hier dieses und werden das mal ein bisschen einkürzen. Das heißt, wir haben hier die Möglichkeit, dadurch, dass das Ganze kürzer ist, so zu stellen. Jetzt muss ich die auch noch mal ein bisschen kürzer machen, weil hier ist natürlich dann die Problematik. Das zeige ich gleich hier nochmal. Ich kann das ja so nicht hinstellen und spielen, weil da ist mir das Ding hier natürlich komplett im Weg. Ja, das heißt, das ist schon eigentlich dafür gemacht. Und eigentlich gibt es nur bei diesem Set eine Möglichkeit, das Floor-Tom hinzustellen, und das ist so, weil ansonsten wäre mir halt diese Stange beim Spielen komplett im Weg und ich würde mich dann wahrscheinlich wirklich verletzen. Fatal Injury might occur. Der geneigte Bastler geht natürlich dann einfach mit einer Flex her und stellt das einfach mal so hin in der Länge, wie er es braucht, und flext sich das ab. Aber Tama ist so nett und sagt einfach, okay, wir kürzen mal ein Bein und geben ein kurzes Bein mit. Dann kann man das Ganze hier ein bisschen verwinkeln und hier, ihr seht, ja, dann macht das schon mal Sinn. Finde ich gut. Das ist ein Bienchen, ein Pluspunkt. Dann kann man wirklich mal sagen, okay, ein bisschen nachgedacht und das Ganze, das kann ich dann hier so zum Zeigen, kann man das nehmen. Man muss dann natürlich, ja, muss man nicht, man macht das einmal, das nimmt man nicht zum Konzert, damit das 4. Bein, das ist Quatsch. Das wandert dann in die Hardwarebüchse und ist dann irgendwo weg. Jetzt wäre natürlich geil gewesen, man hätte, wenn man jemand ist, der das Ganze wirklich sehr tief gerne spielt, man bräuchte eigentlich von den kurzen Beinen 3 Stück, einen kompletten Satz, wenn ich das gerade spielen will, das Floor-Tom, weil so habe ich nur die Chance, es tief zu spielen mit Winkeln. Das heißt, der geneigte Bastler wird trotzdem hergehen und die Dinger mit der Flex einmal kürzen und dann kann man die oben noch schön rund schleifen, damit man sich dann wirklich nicht wehtut. Das ist ein bisschen Bastelarbeit, ist aber auch schnell gemacht. Gut, das bedeutet, das ist alles, was wir bekommen. Und das ist okay. Halt! Das ist natürlich noch nicht alles, weil der geneigte Zuschauer hat natürlich gemerkt, ich habe einen Karton unterschlagen. Hahaha, darauf einen Schluck aus der Tasse. Soll man ja sagen, Männer sind nicht multitaskingfähig, Drumset aufbauen, Kaffee trinken, geht leider zeitlich. So, juhu, was haben wir? Eine kleine, oh, wieder der berühmte Tama-Toten. Bestimmt steht auch in der Anleitung, ich soll diese Plastiktüte nicht über meinen Kopf stülpen. Deswegen mache ich das mal nicht. Ich weiß, der Phil würde das jetzt gerne sehen. Übrigens, Grüße gehen raus an den Phil. Wer ist der Phil? Der Phil hat mir dieses wunderbare Set verkauft. Der Phil arbeitet bei Mediatown. Und deswegen, in diesem Fall, jetzt muss ich mal ein Schild suchen. Ach, ich blende das einfach oben ein als Dauereinblendung. Das ist sowieso hier eine Dauerwerbesendung. Das ist der Phil von Mediatown. Mediatown ist das Fachgeschäft des Vertrauens für Musikinstrumente in Warnemünde. Warnemünde liegt oben bei Rostock. Gehört eigentlich zu Rostock oder eigentlich nicht. Naja, kann man sich drüber streiten. Jedenfalls, da habe ich dieses wunderschöne Set gekauft. Er hat mir einen super Preis gemacht. Hochqualitative Beratung. Und was das Schöne ist, ja, der Phil ist wirklich auch ein guter Freund und demzufolge freue ich mich sehr, dass er mir dieses Set verkauft hat. Aus seinem Laden und muss sagen, ja, top, danke dafür. Also deswegen auch nochmal der Hinweis an euch,
Ich habe das Ding komplett bezahlt. Also ich kriege jetzt von Tama hier 0 Euro. 0,0. Nicht mal eine Packung Gummibärchen, nicht mal einen abgekauten Trommelstock. Ich kriege ja nichts, nicht mal warme Worte auf Japanisch. Das wäre eigentlich cool, wenn die mir mal eine japanische Grußkarte schicken würden. Falls jemand von Tama das sieht. Ja, wie gesagt, das ist jetzt, deswegen kann ich frei von der Leber weg sagen, wie ich das Ding auch wirklich finde. Und das tue ich auch. Ja, schön. Also kommen wir zur Snare. Snare hat 12 Zoll und hat welche Kesseltiefe? Mal nachmessen. Das ist hier bei Snare Drums von außen eigentlich auch immer ganz gut möglich. Da brauche ich jetzt nicht das Fell extra aufmachen. So, hier sind wir schon bei 4 Zoll. Oh, wir haben ein halbes Zoll gewonnen. Also die Toms 3,5. Jetzt hier entsprechend die Bassdrum. Was hat die jetzt mitgebracht? Die hat 4,5. Ist ja auch krass, okay. Die echt 4,5 Zoll. Ist ja witzig. 4,5 Zoll. Ja, das Ding hat 4. Also alles ein bisschen krumm in den Maßen. Schön ist hier natürlich, wir haben wieder das Start-Classic-Böckchen drauf. Ganz normale Stimmschrauben mit den entsprechenden Unterlegscheiben, mit den günstigen. Die wechseln wir natürlich aus gegen die guten Lederunterlegscheiben von meinem Kumpel Alex, dem Lederkombinat. Das ist eine kleine Bude hier in Rostock. Sehr geil. Lederunterlegscheiben. Das Beste, was ihr euren Trommeln antun könnt. Was haben wir noch? Klassische Tama-Abhebung. Hinten drauf natürlich gut. Made in China. Oben dieser Plastikknopf. Ich mag natürlich diese Plastikknöpfe überhaupt nicht. Gruselig. Ja, gut. Es ist halt heutzutage, irgendwo findet man immer ein Plastikteil. Aber das, nee, das ist, nee, bitte nicht. Also da bitte gerne irgendwann nochmal nachbessern und bitte wieder ein Metall- und Gussteil drauf. Ich weiß, Handschweiß und so, die Dinger kriegen dann natürlich Pittings, also sprich Rostgeschichten und so. Aber ganz ehrlich, wer sein Drumset pflegt und schätzt und immer mal putzt und auch an der an der Snare-Abhebung entsprechend auch immer schön ölt und so, der hat auch keine Probleme hier mit Rostflecken. Also demzufolge zählt das Argument für mich auch nicht ganz. Ich mag einfach das Gefühl eher von einem schönen, von einer schönen Rändelmutter oder Rändelschraube, in diesem Fall ist es ja. Aber ansonsten macht die Abhebung, ja gut, sie ist bekannt in ihrer Funktion, macht einen ganz guten Eindruck. Verwendet worden, hier ist ein Band statt Schnüren. Hier ist wieder dieser super Zettel, den mache ich dann auch noch ab. Ja, der Teppich ist ein ganz normaler, aber schon mit Tama-Aufdruck versehen oder vielmehr gestanzt. Wie viel sind das? 1, 2, 3, 6, 9, 12, jetzt müsste man zählen können, 15 und 15, 20. 20 Spiralen. Ja, kann man machen, ist okay. Also, okay, hier ist schon mal gar kein Tuning drauf, das bedeutet, ja, das ist jetzt sozusagen der Fall, da müsste man noch was tun. Aber das wird aus Zeitgründen heute nichts mehr, das machen wir dann beim nächsten Mal. Mir ging es ja erstmal um das Auspacken. Und was sehe ich beim Auspacken? Oh, Graus. Ach, ein Klassiker. So, gucken wir mal. Erstmal, wenn ich mir die Trommel mal so auf den Tisch lege. Also mein Tisch ist super gerade, der wiegt 8 Tonnen, den habe ich mir selber gebaut. Und das, was ich so aus der Perspektive hier gerade sehe, das werdet ihr in der Kamera nicht sehen können. Aber der ist erst natürlich super dünn, der Spannreifen, und zweitens ist er echt verzogen hier oben drauf und hat auch hier noch eine fiese Macke drin. Die sieht echt nicht geil aus. Ja, das ist immer das Problem mit diesen wirklich günstigen. Ich kann den mal nachmessen, wie dick der ist. Ich bin gleich wieder da. Ein bisschen Wartemusik. Da ist er wieder. Ja, das ist immer das Problem, wenn es günstig sein soll, dann nimmt man hier halt diese dünnen Bleche. Gucken wir mal, wie viel ist denn das? Gucken wir mal hier. Ja, das sind diese. Na, ich glaube, ich messe mal hier lieber. Hier ist schöner. Ja. So, gucken wir mal. Oh, was sagt mein Messschieber? Das sind so, sind es die 1,3 die üblichen? Ja, nicht ganz. Ist ja doch, warte mal, 1,6, das ist wirklich ein 1,6er, glaube ich nicht. Das glaube ich nicht, das ist echt ein 1,6er. Ja, es ist so, nur 1,6er. Gut, also 1,6 mm. Gibt die ja wirklich noch dünner, noch trompetenblechiger, aber ja, das ist schon die dünne. Also man mag natürlich eher die dicken 2,3 mm oder sogar Guss, brauchen wir gar nicht. Ist ja im Preissegment ja auch nicht machbar, ist völlig klar. Also damit habe ich schon gerechnet. Unschön ist natürlich trotzdem, dass hier so eine kleine Macke drin ist und die wirken auch natürlich
die sind nicht so super, super schön verchromt. Also die verchromen wirklich so, die ist schon gut verchromt, aber die sind halt wenig poliert vorher. Ne? Und wenn ich natürlich das Grundmaterial nicht so schön poliere, dann wirkt auch die Verchromung manchmal ein bisschen, ja, so ein bisschen spotty, also so ein bisschen pickelig irgendwie. Und das ist hier auch der Fall. Aber gut, das ist, ja, damit konnte man rechnen, gerade für diesen Preis. Ansonsten, ja, macht das eigentlich einen ganz guten Eindruck. Ich mag das Finish auch, muss ich sagen. Also ich mag das Finish immer mehr, je öfter ich jetzt so, by the way, drauf gucke, auch hier so im Licht. Ja, sieht das sehr schön aus. Ansonsten muss man sagen, in dem Preissegment hier vierkant drauf zu haben, ist ja auch nicht immer der Fall. Manchmal hat man diese fummeligen Philips oder Pozi-Drive Schrauben hier noch mit drin. Ja, das ist hier alles vierkant, das ist schon mal auch ein Pluspunkt auf jeden Fall. Und ich glaube, dieses kleine Ding, das kann schon ordentlich knacken. Und ja, ansonsten hier am Snare Gate kann man schon sehen, meine Vermutung, die ich zu Anfangs des Videos geäußert habe, wird zutreffen. Und zwar die Folie geht nicht komplett bis an die Gratung ran und ist mit in der Gratung verschliffen, sondern die endet ein paar Millimeter vorher, weil hier drunter sehe ich es, da ist 4 Millimeter vorher, ist einmal rund abgeschnitten worden. Ja. Und ich wette auch, die Folie ist nicht ganz flächig verklebt, sondern die wird wahrscheinlich nur an der Endstelle mit so einem kleinen schmalen Doppelteser oder Klebeband irgendwie ja, verklebt sein. Wo ist denn eigentlich die Nahtstelle? Habt ihr die so gut versteckt? Ist die unter der Abhebung? Nee. So, hallo Nahtstelle. Hallo Naht. Okay, keiner verlässt diesen Raum, bis ich nicht die Nahtstelle gefunden habe. Okay, das ist witzig. Nee, oder? Ihr macht mich irre. Ihr macht mich irre. Ich finde doch noch. Da ist es. Da ist es. Oh, haben sie direkt ein Böckchen draufgeschraubt? Ja. Ist dadurch gut versteckt, aber das mag ich immer nicht, weil man sieht schon, was passiert. Seht ihr jetzt auch nicht, muss ich euch kurz beschreiben. Das Böckchen drückt jetzt quasi auf der einen Seite, hier ist die überlappende Stelle, das Böckchen drückt hier oben auf die Folie mehr drauf, als es hier drücken kann. Weil natürlich hier ist quasi doppellagig bis zur Hälfte vom Böckchen und hier halt nicht. Und deswegen gibt das hier so eine kleine Wulst, da geht immer so eine, an diesen Eckstellen von den Böckchen gehen dann so kleine Wülste hoch und das wird sich über die nächsten Jahre wahrscheinlich auch verstärken. Ja, das ist immer so der Faktor. Ja, das sieht man auch hier schon, da hebt sich das schon um so einen halben Millimeter an. Da kann man schon runter gucken, ja. Ja, also müsst ihr euch vorstellen, im Prinzip in diesem Bereich macht die Folie dann so eine Wulst. Ja, und da wird sie dann irgendwann hochkommen, da muss man damit ein bisschen Kleber wieder nachsichern. Ich finde es immer besser, und das mache ich auch bei den Drums, die ich selber für mich baue, dass ich entsprechend auf Stoß an ein Böckchen rangehe, 2 mm vorher aufhöre, ja, und dann habe ich im Prinzip hier, weil das hält auch so, ich brauche nicht das Böckchen, um das oben noch mit Druck durch die Schrauben zu sichern, brauche ich nicht. Wenn ich einen guten Kleber verwende, hält das auch so für 100 Jahre. Ne, völlig, ja. Aber gut, das habe ich so vermutet und so ist es, verrückt. Naja, gut, ist ja wie gesagt nicht das erste Set gewesen. Also, mein Fazit. Für den Preis nicht mega top, aber voll gut okay. Größter Kritikpunkt, die falschen Böckchen hier oder die richtigen Böckchen hier, je nachdem wie man es nennen will. Also es ist ein Harlequin-Set, es besteht aus 2 Garnituren Hardware. Finde ich so ein bisschen semi, sollte man auf jeden Fall anpassen. Weiterhin semi finde ich, dass die Gratungen hier nicht mit eingeschliffen sind. Das bedeutet, ich kann es wirklich nur als Konzerttom verwenden oder ich muss es zum Trommelbauer geben und dann entsprechend nachschleifen lassen. Ich freue mich ja, über das leichte Gewicht, absolutes Top natürlich, das leichte Gewicht. Ich freue mich drauf, dass hier trotzdem eine schöne Abhebung dran ist, nicht so ein ganz billiger China-Mist. Die ist zwar aus China, aber da gibt es ja diese ganz schrecklichen, wirklich nur so, naja, Klick-Klack. Die Klick-Klack-Abhebung, ne? So nenne ich sie mal. Weiterhin positiv würde ich sagen, das mit dem kurzen Flottturmbein hätte ich mir aber auch gewünscht, auf jeden Fall davon 3 Stück beizulegen, damit ich dann wirklich auch das Tom gerade stellen kann und auch dann sehr flach damit agieren kann. Weil ich glaube, es ist wirklich auch ein Set, was zum Teil entweder für Kinder mitverwendet wird oder bei Straßenmuckern, die oft dann auch vielleicht auf einem Cajon sitzen oder so und da sitzt man auch tiefer. Ja, und deswegen wäre das auf jeden Fall auch ein Thema. Ja, dann ja, Verchromung, weitestgehend okay, Spannreifen, ja, sind die dürren. Würde ich sagen, auch, man kann ja auch, muss man ja sagen, wie würde ich dieses Set jetzt upgraden? Auf jeden Fall neue Spannreifen kaufen, dickere, weil ich brauche ja nur einen für das 13er oben, einen für das 10er und ich würde vielleicht den hier oben für das 12er, den würde ich einfach mal tauschen. Und dann mit dem unten kann ich vielleicht sogar leben, wenn nicht, tausche ich den auch noch mit. Also das wäre vom Kostenrahmen auch noch völlig easy. Was würde ich noch upgraden? Auf jeden Fall die Maestrom Spannreifen nachlackieren oder nochmal wachsen oder
Hochglanz lackieren oder vielleicht sogar mit einem schönen Inlet noch versehen. Noch mit Folie oder irgendwas anderem. Das kann man alles machen, aber gut. Ich meine, wir haben Holzspannreifen, muss man auch echt sagen, das ist schon wiederum ein Pluspunkt. Holzspannreifen in diesem Preissegment ist auch noch nicht immer gegeben. Ja, ist manchmal wirklich immer noch der olle Metallring irgendwie mit draufgeschlabberter Folie, was ganz gruselig ist. Ja, cool. Ich bin auf den Klang gespannt. Ich habe mich gefreut, das war wieder mal schön, einen Drumset mal wieder auszupacken. Jetzt muss ich irgendjemanden finden, der die ganzen Kartons hier mal irgendwo wegtut. Ich werde jetzt weiter meinen Kaffee trinken und mich darauf freuen und diesem Set mal einen schönen Platz hier in meiner Werkstatt besorgen. Ich danke euch fürs Zuschauen. Schreibt mir wie gesagt in die Kommentare, was ihr denkt, was hier für Becken zu diesem Set passen würden, was da geil wäre. Gerade auch Finish. Sollen die Becken dann patiniert sein oder sollen die Hochglanz, irgendwie Brilliant Finish sogar oder irgendwie sowas. Ne? Schreibt mir mal rein, was ihr denkt, was hier cool wäre. Und ob ihr auch halt dieses Champagne Mist, wie es heißt, ja, ob ihr das gut findet oder doch lieber schwarz genommen hättet. Ja, vielleicht auch noch, ja, ganz kurz, ich wünsche mir bei Drumsets natürlich immer mindestens 20 Farben. Also eigentlich müsste man diese Sets wirklich anbieten in allen Farben, die Tama da hat. Aber gut, das ist ein anderes Thema. Bevor ich jetzt noch lange weiterrede, ich wünsche euch was, macht was Sinnvolles. Jetzt ist Wochenende. Euer Chris, bis dann. Tschüss.